Mir ist so schlecht. Ich habe starke Kopfschmerzen und kann mich an nichts mehr erinnern. Wo bin ich hier? Freunde, willkommen zurück. Ja, wir machen jetzt weiter mit Amnesia und schleichen uns weiter durch dieses Schloss, denke ich mal. Sieht auf jeden Fall aus wie ein Schloss. Zünde Lichter in der Umgebung hier mit Hilfe. Okay. Ah, okay. Wenn ich also einen anklicke, wird gleich der ganze Stünder angeständet. Okay, ich dachte, ich muss jede Kerze einzeln anmachen. Das ist aber nicht der Fall, was ziemlich cool ist. Alles klar. Also, habt ihr gesehen, wenn wenn alles dunkel wird, dann haben wir Angst. Also, ich glaube, wir heißen Daniel, ja. Haben Angst und haben Pipi in den Augen und müssen Kerzen anzünden. Moment, wie kann ich denn laufen? Hm? Kann ich hier laufen? Lauf, wieder auf, wieder auf, wieder auf. Lauf, komm. Ins alte Archiv. Gut. Gehen wir rein da. Die anderen Kinder trieben ihn an. Er hörte, wie sein Name angerufen und er aufgefordert wurde, es zu tun. Tue ich das hier wirklich? Dachte der kleine Junge bei sich und schlug seine Opfer mit einem Stein. Au. Sind wir dieser Junge? Sind wir ein Monster und haben uns hier in diesem Schloss versteckt? Auf jeden Fall liegen hier Bücher, die ich nehmen kann. Ja, und ranzoomen kann. Was steht da? Pflanzen. Habt ihr das gehört? Okay, beunruhigende Ereignisse verschlechtern deinen geistigen Zustand. Er kann wieder verbessert werden, wenn du Rätsel löst und weiter vorankommst. Ja, ist also so wie im richtigen Leben. Okay. Ein Leck. Muss ich später immer reparieren. Ich muss mir dafür eine Axt craften. Ach, ist ja Amnesia. Okay, Kakerlaken oder was sind das für Dinger? Also auf jeden Fall geht es uns schlecht und wir hauen mal kurz ab. Aber ich schau mal kurz hier. Gibt es bestimmt irgendetwas? Ach, da. Nimm sie dir. So. Gibt es hier hinten etwas? Eine Kiste. Na, komm, geh kaputt. Geh kaputt, da ist doch bestimmt was. Wo ist sie jetzt hin? Ich habe sie aus dem Spiel geschmissen. Okay, ach, da hinten ist sie. Gut. Hier sind noch mehr Kisten. Dieser Schrank sieht so auffällig aus. Dieser Schrank sieht so auffällig aus. Da kommt mein russisches R wieder raus. Vor lauter Aufregung. Ja, wenn ich Angst habe, dann werde ich ja zum alten Russen mit dem gerollten R. Das ich mir qualvoll abgewöhnt habe. Okay. Ach, okay, jetzt können wir laufen. Moment, okay, verstehe. Mit Shift können wir laufen, gut. Tipps, wir tipseln hier entlang. Oh. Was zur Hölle war das? Ja. Sowas mache ich in der Bücherei auch. Wenn ich Bücher sehe, einfach durch die Gegend werfen. Das ist cool. Ja, Topfpflanze, komm her. Okay, da gab es nix. Kiste, kann man die Kiste öffnen? Kann ich sie... Ah, ich kann sie öffnen. Sehr gut. Memo an mich. Kisten kann man öffnen. Was knackt hier so und... Oh. Moment, Oh, sie lässt sich nicht öffnen. Es ist abgeschlossen. Ja, gleich öffnet sie sich und da kommt so ein süßes kleines Monsterchen rausgesprungen. Was? Ich zünd mal hier eine Kerze an, Moment. Boah, das ist ja krass.
Okay. Aber hier führen die Blutspuren hin. Muss ich vielleicht alle Kerzen anzünden? Hm? Nein. Aber auf jeden Fall Boah, die Geräusche werden immer lauter. Ich höre sie immer näher kommen. Hört ihr sie auch? Hört euch das mal an. Oh, und diese Musik. Grauenvoll. Grauenvoll, grauenvoll, grauenvoll. Aber wo müssen wir dann jetzt hin? Ach, Moment. Moment, ich habe eine Idee. Aufbrechen dachte ich vielleicht oder sowas. Ja, die Tür ist verschlossen. Yay, unser erstes Rätsel. Eine verschlossene Tür, wer hätte es gedacht? Alles so dunkel hier. Dann gehen wir mal kurz zurück. So. Also von da kamen wir. Bücher. Nee, also... War da jemand? Habe ich vielleicht hier etwas übersehen? Das könnte sein. Boah. Grauenvoll. Diese Kiste will ich haben. Ja, also es wird öfter in diesem Spiel passieren, dass ich umherirre und nicht weiß, wo der richtige Weg ist, der mich in die Freiheit lotst. Oder so. Aber gut. Moment, Moment. Ach so. Ah. Habt ihr das gehört? Das Monster ist ganz in der Nähe. Du hast die Laterne aufgehoben. Ist sie mit Öl gefüllt, kannst du sie mit F oder einem Doppelklick auf das entsprechende Symbol im Bestand entzünden, Tabulator. Ist sie mit Öl gefüllt? Ja, das ist Öl. Gut, dann muss ich F drücken. Da habe ich eine Lampe, aber die benutze ich jetzt nicht. Moment, ich schau mal kurz den Sound. Nicht, dass die Musik irgendwie ein bisschen zu laut ist. Ach, man kann hier nicht die Musik einzeln einstellen. Okay, dann bleiben wir halt so. Hallo? Ist hier jemand? Irgendjemand? Oh oh, alles wackelt. Es wackelt alles. Nicht gut. Diese Kiste kann ich bestimmt öffnen. Öffnen, habe ich gesagt. Oder umherwerfen. Das kann ich mit der Kiste. Okay, die Lampe wackelt hin und her und hier ist ein Schränkchen. Oh yeah. Komm, daran wärmen wir uns jetzt. Mir ist so kalt. Hört ihr das da? Irgendjemand ist immer im Nebenraum und wirft Bücher um sich oder so. Ein zweites Ich? Ne, komm, weg damit. Weg damit. Okay, und wir flüchten mal durch diese Tür hier. Ja. Moment, ist das ein Trank? Blups. Oh, und Blut. Okay, wohin führt ihr mich? Stuhl, Moment. So. Und hinsetzen. Okay, was ist das? Aha, okay, das ist Öl. Sehr gut. Aha, und was steht da? August 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there'll be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose. You are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. His body is old and weak, and yours, young and strong. He will be no match for you. One last thing. A shadow is following you.
It's a living nightmare, breaking down reality. I have tried everything, and there is no way to fight back. You need to escape it as long as you can. Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. Your former self, Daniel. Aha. Okay, wir müssen jetzt Daniel töten, werden von einem Schatten verfolgt, der die Realität zerstört. Und anscheinend haben wir irgendeinen Trank zu uns genommen. Wow. Einen Trank zu uns genommen, der uns alles vergessen lässt. Und wir haben diese Notiz geschrieben. Mein Gott. Ja, wir haben diese Notiz geschrieben und helfen uns auf die Sprünge oder sowas. Habe ich mal irgendwo gelesen, dass es auch darum geht. Ich bin gespannt, ich bin gespannt. Auf jeden Fall müssen wir Alexander töten. Was? Ah. Oh. Sieht aus wie eine Schaufel, aber ist ein Schalter. Oh, wir haben Schalter. Oh. Ist hier jemand? Oh, hört ihr das? Ist das eine Zigarre? Techno Remix. Ne, hier hat sich was geöffnet. Gut, wie speichere ich eigentlich? Speichert das automatisch? Speichern und beenden, dann drücken. Alles klar. Oh, die kleinen Viecher, ey. Boah, die sehen so lecker aus. Bekomme ich gleich wieder Hunger. Stell dir mal vor, da schön reinbeißen. Die zappeln noch in deinem Mund herum. Oh. Age geschlafen. Wenn man nach Canterbury will, muss man Dover durchqueren. Er nahm sich einen Besuch vor, um sein schlechtes Gewissen gegenüber den vernachlässigten Familien zu beruhigen. Okay.